Da, siehst du? Noch kleiner als du. Endlich mal einer, der kleiner ist als ich. Wenn ich mal eine Kappe aufsetze, bin ich genauso groß. Meinst du, ich habe eine 3-Meter-Kappe auf, oder was? Ja, aber du drehst sie so hoch, oder nicht? Guck mal, hier ist zwei Meter nix. Kennst du so diese Leute, die die Kappen nur so auf den Kopf sehen? Ja, ich weiß, die sitzen so. In Südafrika rennen sie alle so rum. In Südafrika rennen sie alle so rum. Es gibt doch in Dortmund, glaube ich, auch einige. So. Was fährt der Koffer auf der Bahn? Auf der Bahn, ich komme mir gerade vor wie in einer anderen Sendung. Ab auf der Bahn! Ich habe nur noch falsche Jacke an. So. Jetzt denkt er schon nicht viel zu ärgern. Jetzt ist es dein Pony, was du großartig bist. Mein Pony? Ja, dein Spoiler. Setz die Mütze wieder auf. Ja, ich glaube auch. Ich bin ganz schön grau geworden, Alter. Echt? Ich dachte, das ist Farbe. Hä? Ja, das ist Sattelbraun. Metallic? Von Audi. Metallic? Nee, das ist von Natur. Ach so. Ich glaube, es ist von Natur. aber es gibt ja auch mit der Töne. Ich glaube, ich habe das Sattel. Aber ich habe das Sattel. Ich habe das Sattel. Untertitelung des ZDF, 2020